Hi, ich begrüße euch heute mitten in Schöneberg, genauer rund um den Nollendorfplatz. Allerdings, weil die Linie derart kurz ist, werde ich hier noch die U4 als Ganzes sowie den südlichen Endbahnhof Innsbrucker Platz zeigen. Vorgeplänke beiseite, rein ins Getümmel. Wir befinden uns, wie gesagt, in Schöneberg, so ziemlich im Zentrum Berlins, genau im sogenannten Regenbogenkiez. Der heißt so, weil die queere Community hier so aktiv ist wie kaum irgendwo anders. Auch die Parade zum Christopher Street Day zieht hier jedes Jahr durch. Dazu findet hier jedes Jahr das lesbisch-schwule Stadtfest statt. U-Bahn-technisch haben wir uns heute einen echten Brocken vorgenommen. Alle 4 Kleinprofillinien, also U1, U2, U3 und U4, halten hier. Die U4 hat am Nolli ihren nördlichen Endbahnhof. Wir haben es hier mit einem Konstrukt aus 4 Etagen zu tun. Auf der untersten Ebene halten die Linien U1 zur Ulandstraße und die U3 nach Krummelanke am selben Gleis. Zum Bahnhof Krummelanke gibt es hier bereits ein Video, Link in der Infokarte. Das andere Gleis ist hier ohne Verkehr, würde im Norden in eine Kehranlage führen. Im Süden schließt es an die U4 an. Auf der Ebene -1, die genau deckungsgleich über der -2-Ebene liegt, halten die Linien U1 und U3 zur Warschauer Straße an einem Gleis, das andere Gleis nutzt die wendende U4. Hier ist die Besonderheit, und das haben wir nirgendwo sonst im Berliner U-Bahn-Netz, dass die U1 und U3 die komplette Strecke vom Wittenbergplatz bis zur Warschauer Straße teilen. Bewegen wir uns ein Stück nach oben. Im Erdgeschoss ist die kleine Eingangshalle zu finden. Dazu haben wir hier gleich 3 Gedenkorte. Am Ausgang in Richtung Motzstraße hängt an der Außenwand ein Denkmal für die homosexuellen Opfer des Nationalsozialismus. Wer sich die Inschriften hier einmal genau durchlesen möchte, darf das Video an dieser Stelle gern pausieren. Im Bahnhof, vor den Treppen zur Hochbahn, haben wir eine Gedenkhalle für die im Ersten Weltkrieg gefallenen Mitarbeiter der Berliner Hoch- und Untergrundbahngesellschaft. So hieß die Betreiberin der Strecke früher. Zwischen den beiden Treppen zur Hochbahn haben wir noch eine Gedenktafel für Werner von Siemens und allen anderen, die daran mitwirkten, auf die der Startschuss für den elektrischen Bahnbetrieb in Berlin zurückgeht. Zusätzlich findet sich im Erdgeschoss eine kleine verglaste Leitstelle der BVG. Einmal weiter nach oben sind wir auf dem Hochbahnviadukt, was heute von der U2 genutzt wird. Unmittelbar nach der Ausfahrt gen Westen tauchen die Züge schon in Richtung Wittenbergplatz in den Tunnel ab. Die Kuppel, die über dem westlichen Ende der Halle thront, wurde am 6.12.2013 mit einer Lichtinstallation ausgestattet, die eigentlich nur einen Monat bestehen sollte. Man hat sich aber für einen permanenten Verbleib entschieden. Die Installation sorgt dafür, dass die Kuppel Nacht für Nacht in Regenbogenfarben erstrahlt. Weitere interessante Sache ist noch die große Jelbi-Station vor dem Bahnhof. Jelbi ist ein intermodales Angebot der BVG, was alle möglichen Sharing-Optionen mit dem ÖPNV und Taxen in einer App vereint. Ein Account, ihr könnt alles nutzen. Mit einem Scooter von Leim zum Bahnhof, mit der U-Bahn weiter, mit einem Nextbike-Fahrer zum Ziel? Kein Problem. Keine 12 Apps und Accounts. Intermodalität durchgespielt. So muss das. Oh, ach ja, Busse gibt's hier ja auch noch. Einmal die Linie M19 vom S-Bahnhof Grunewald zum U-Bahnhof Mehringdamm, dann auch den 106er, der sich durch den Stau rund um den U-Bahnhof Seestraße zum Lindenhof quält. Die Linie eignet sich auch super für einen Zwischenstopp bei einer gewissen schwedischen Hotdog-Bude mit angeschlossenem Möbelhaus. Nachts gibt es zumindest zwischen Nollendorfplatz und Seestraße als Ersatz die Linie N26. Der dritte im Bunde wäre dann noch der 187er, der den U-Bahnhof Turmstraße mit dem Hallbauer Weg in Langwitz verbindet. Unter der Woche fahren hier nachts noch die Linien N1, N2 und N3. Die U4 hat keine Nachtbuslinie. Zumal der M48 und M85 an der Bülowstraße eine Station weiter zum Innsbrucker Platz fahren. Busse abgehakt, tauchen wir mal in die Geschichte ab. Die Geburtsstunde des U-Bahnhof Nollendorfplatz schlägt im Jahr 1902, als die ersten Kilometer Berliner U-Bahn eröffnet wurden. Es handelte sich um die Verbindung vom Bahnhof Warschauer Brücke, heute Warschauer Straße, zum Knie, was man heute als Ernst-Reuter-Platz kennt. Die Eröffnung erfolgte schrittweise. Erst im Februar vom Potsdamer Platz zum Stralauer Tor. Nächster Schritt am 11. März war die Strecke vom Potsdamer Platz zum Bahnhof Zoo. Am 25. März folgte dann die Südkurve am Gleisdreieck, womit das dann voll einsatzfähig war. Am 17. August dann der Schnippel vom Stralauer Tor zur Warschauer Brücke. Zu guter Letzt am 14. Dezember das Stück vom Bahnhof Zoo zum Knie. Alles im Jahr 1902. Originalausstattung vom Bahnhof Nollendorfplatz war damals lediglich der Hochbahnhof. Das Gleisdreieck war damals tatsächlich noch ein Dreieck. Die Tunnelstrecke vom Gleisdreieck zum Nollendorfplatz gab es damals noch nicht, nur die Hochbahnvariante. Am 29. September 1908 ereignete sich dort eine Flankenfahrt, bei der ein Wagen vom Viadukt stürzte. 16 Fahrgäste kamen hierbei ums Leben. Dieser Vorfall sorgte dafür, dass das Gleisdreieck im Jahr 1912 komplett umgebaut wurde. Es entstand ein Turmbahnhof, der auf der oberen Ebene die unterirdische Variante zum Nollendorfplatz beherbergen sollte.
Vorher, im Jahr 1910, machte die damals eigenständige Stadt Schöneberg allerdings von sich reden. Schöneberg war seinerzeit eine sehr wohlhabende Stadt und gönnte sich mal eben eine eigene U-Bahn. Eröffnung feierte man hier am 1. Dezember. Die Strecke kennen wir heute als U4 und ist seitdem praktisch unverändert. Zur Gesamtstrecke der U4 später mehr. Anfangs gab es für die Schöneberger Untergrundbahn einen provisorischen Bahnhof unter der Motzstraße. Zur Berliner Hochbahn gab es keine Gleisverbindung. Man war also völlig autark. Es bestand ein überdachter Übergang. 1915 entsteht die vorher schon erwähnte Strecke vom Gleisdreieck über die Kurfürstenstraße zum Neuendorfplatz. Damit einher geht auch der Neubau des unterirdischen Teils vom Bahnhof Neuendorfplatz und der umliegenden Tunnelabschnitte. Die Schöneberger U-Bahn wurde damit auch in diesen Bahnhof integriert. Das Provisorium unter der Motzstraße wurde aufgegeben. Eröffnung war hier, wegen der Weltwirtschaftskrise in den 20ern, erst am 24. Oktober 1926. Damit ist der Bahnhof, so wie wir ihn heute kennen, komplett. Ein kleines Kuriosum gab es noch während der Zeit der Teilung Berlins. Die heutige U2 war damals zwischen Gleisdreieck und Potsdamer Platz durch die Grenze unterbrochen. Auf zwei parallele Strecken zum Gleisdreieck, von denen nur eine weiterführte, hatte man seitens der BVG keine Lust. Also wurde der Streckenabschnitt zwischen Wittenbergplatz und Gleisdreieck inklusive der Bahnhöfe Bülowstraße und dem Hochbahnteil vom Neuendorfplatz stillgelegt. Zumindest für die U-Bahn. Auf dem oberen Bahnsteig am Neuendorfplatz zog ein Flohmarkt ein. Und als ob dem nicht schon genug wäre, hat man auf dem Hochbahnviadukt einen einzelnen Straßenbahnwagen zwischen Bülowstraße und Neuendorfplatz pendeln lassen. Das war zu der Zeit der letzte in West-Berlin fahrende Straßenbahnwagen. Die normale Straßenbahn verschwand im Westteil der Stadt 1967. Nach dem Mauerfall hatte sich das natürlich ziemlich schnell, weil die heutige U2 dringend gebraucht wurde. Der geschichtliche Teil ist damit vorbei. Wer zwischendurch eingepennt ist, darf jetzt gerne wieder aufwachen. Wie schon angedroht, wegen der Kürze der U4 quetsche ich die hier mal so mit rein. Die Strecke ist so kurz, dass ich hier mal von Nord nach Süd alle Bahnhöfe aufzähle. Neuendorfplatz, Viktoria-Luise-Platz, Bayerischer Platz, Rathaus-Schöneberg, Innsbrucker Platz. Nachdem die U55 in die U5 aufging, ist die U4 die einzige Strecke, auf der planmäßig niedliche kleine Zwei-Wagenzüge pendeln. Immerhin abseits der HVZ im 10-Minuten-Takt. In der HVZ sogar 5-Minuten-Takt. Beide Gleise werden also gebraucht. Viktoria-Luise-Platz und Bayerischer Platz sind recht unspannend. Außer, dass man an letzterem zur U7 umsteigen kann. Der erste Hingucker der Strecke ist der Bahnhof Rathaus-Schöneberg. Der hieß früher Stadtpark. Man hat hier sogar stellenweise die alten Stationsnamen dran gelassen. Schöne Erinnerung an früher. Das Seltsame hier ist, dass man unterirdisch ist, aber halt auch nicht. Oben drüber ist eine Fußgängerzone, links und rechts vom Bahnhof ein Park. Weiter geht's zum südlichen Ende, dem Bahnhof Innsbrucker Platz. Hier hörte der Bahnhof früher auf den Namen Hauptstraße. Auch da hat man ein altes Schild gelassen. Eine Umsteigemöglichkeit besteht hier zur S-Bahn mit den beiden Ringbahnlinien sowie der S46 nach Westend bzw. Königs Wusterhausen. Eine kleine Besonderheit am S-Bahnhof hier wäre der Schrägaufzug, den man prinzipiell als Standseilbahn im Miniformat beschreiben könnte. Den typischen Geruch nach Bahnhofsfahrstuhl hat man aber auch hier. Heute enden die Gleise der U-Bahn direkt am Bahnsteig. Das war nicht immer so. Südlich schloss sich für die Schöneberger Untergrundbahn eine eigene Werkstatt an. Das hatte sich allerdings 1986 erledigt, als sich die A100 am Innsbrucker Platz breit machte. Der U-Bahn-Tunnel wurde gekappt, an seine Stelle trat ein schmuckloser Fußgängertunnel. Die Tunnelüberreste auf der anderen Seite der Autobahn sind nach wie vor da, aber natürlich für die Öffentlichkeit nicht erreichbar. Hin und wieder gibt es allerdings Führungen durch die alten Tunnelanlagen. Zur Zukunft vom Neuendorfplatz, Innsbrucker Platz und der U4 gibt es so einige rein spekulative Dinge zu sagen. Die U4 ließe sich im Süden nur mit großem Aufwand verlängern. Um unter der Autobahn durchzukommen, müssen weite Teile der Strecke neu gebaut werden. Steht aber technisch gesehen auf dem Wunschzettel der BVG. Genauso wie eine Verlängerung nordwärts zum Glambecker Ring nach Marzahn. Unter dem heutigen südlichen Endbahnhof der U4 am Innsbrucker Platz besteht eine Vorleistung für eine nie gebaute U10. Hier wollte die BVG damals so richtig ranklotzen. Es sollte eine neue Linie von Langwitzkirche über den Innsbrucker Platz, Potsdamer Platz und Alex nach Weißensee entstehen. Bis auf Rohbauten am Alex, Potsdamer Platz, Innsbrucker Platz, Gleispark sowie unter der Schlossstraße in Steglitz ist davon allerdings nichts realisiert worden. So, prinzipiell möchte ich aber auch nicht viel mehr zu der Ecke hier sagen, außer: Kommt, macht euch selbst ein Bild vom wohl buntesten Ort Berlins. Hier ist immer was los. Ach ja, nur mal so, um eins der nächsten Videos anzuteasern: Zweitakter-Mief, Reinigungsmittel mit sehr heftigem Eigengeruch und haltlose U-Bahn. Bis demnächst.